bin ich wieder, eure Ninja. Herzlich willkommen beim München-Video. Ja, endlich scheint wieder die Sonne, das Wetter wird besser, der Frühling kommt. Und jetzt beginnen auch wieder die Straßenfeste in München. Da treten wie so richtige traditionelle Folkloregruppen und Tanzgruppen auf. Und genau um das geht's in der Hausaufgabe. Und jetzt kommen wir erstmal zur Lösung von der letzten Hausaufgabe. Da habe ich euch gefragt, wie die Straße heißt, die ihr in den Videos sehen konnte. Es war nicht so ganz einfach, weil das Bild verkehrt herum war. Aber trotzdem herzlichen Glückwunsch an die Gewinner. Die Lösung ist richtig, Leopoldstraße. Über die heutige Hausaufgabe habe ich ja schon ein bisschen was verraten, aber jetzt schaut euch erstmal das Video an. Und nun meine Frage: Wie heißt die Männergruppe, die ihr in dem Video sehen könnt? Ein Tipp von mir: Alle Bandmitglieder sind schwul. Also ist doch eigentlich ganz einfach, oder? Schreibt mir eure Antwort wie immer als Kommentare unter mein Video und bitte, bitte nicht vergessen, mich zu bewerten. Ja, das war's jetzt auch schon wieder von mir. Bis zum nächsten Mal, eure Ninja. Und ich freue mich übrigens total aufs Frühjahr oder besser gesagt auf den Sommer, denn dann wird auch in Bayern die Kleidung wieder ein bisschen knapper. Tschüss! Wie er knurrt. Na, nochmal. Schau, jetzt geht's los. Oh, jetzt ist er müde, gell? So. Oh, schau mal, wie süß, oder? Oh, die Sonne blendet richtig, oder was das ist, keine Ahnung, voll komisch. Jetzt geht bald wieder der Sommer los, dann kann ich wieder mal mit Sonnenbrille was machen. Ja, cool, ne? Freue ich mich schon. Und Bikini da draußen und so, das war cool. Fahren wir zum Starnberger See? Ja, bitte. Alle Mitglieder sind schwul. Oder?